السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. यकीनन अल्लाह और उसके फरिश्ते Wahrlich, Allah und die Engel senden Gnade auf den Propheten herab. O ihr Menschen, die geglaubt haben, auch ihr sollt den Propheten lobpreisen. Dieser Vers des Heiligen Koran macht deutlich, dass Allah für seinen Propheten Segnungen und Gnade bestimmt hat und ebenso seine Engel sich bemühen, für den Propheten zu beten und ihm Gnade zu wünschen. Wenn das der Zustand Gottes und der Engel ist, dann auf der anderen Seite möchten Menschen die Herrlichkeit des Propheten beschmutzen und seinen Erfolg erniedrigen. Sie werden niemals Erfolg haben können. Solche Menschen, die denken, dass sie durch Spott erfolgreich sind, sie täuschen sich. Ihre Bemühungen und ihre Versuche können diesem Propheten nicht schaden, dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, denn der Sinn und Zweck, für den Gott diesen Propheten geschickt hat, dieses Ziel wird durch die Gnade von Allah zu jeder Zeit erreicht werden, und in dieser Ära hat Allah seinen Geliebten geschickt, um diesen Erfolg herbeizuführen, um die wahre und schöne Lehre des Islams zu verbreiten und somit neue Türen des Erfolgs geöffnet. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, den Allah für jede Zeit und für jedes Volk bestimmt und geschickt hat,
jedem Propheten hat Allah selbst seine Unterstützung und Hilfe zugesagt und er hilft ihm selbst durch seine Gnade. Die Feinde und Gegner des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam konnten weder in der Vergangenheit Erfolg haben, noch werden sie heute erfolgreich sein können. Das ist die Vorherbestimmung Allahs. Deswegen muss jeder wahre Muslim sich überhaupt keine Sorgen darum machen, dass der Islam oder der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam oder sein Rang irgendeine weltliche Bemühung diesen Schaden zufügen kann. Doch die Arbeit, die Allah einem wahren Muslim aufgelegt hat und aufgetragen hat, lautet, dass genauso wie Allah und seine Engel sich darum bemühen, den Rang des Propheten zu erhöhen, genauso sollst du deine Pflicht erfüllen und diesen vollkommenen und letzten und herrlichsten Propheten lobpreisen mit dem Durud. Das ist die Pflicht eines wahren Muslims, dass er die Aufgabe des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam weiterführt, sich ihm anschließt und so Allah gehorcht und den Engeln gehorcht, indem man unzählige Durud und Salam und Friedensgebete und Lobpreisungen auf den Propheten schickt. In den letzten Tagen der Zustand und die Ereignisse, die in Frankreich passiert sind und einige Menschen eine Redaktion einer Zeitung angriffen und 12 Menschen töteten, darüber habe ich in der letzten Freitagsansprache kurz die Ahmadis darauf hingewiesen, dass sie das Durud verrichten sollen und Lobpreisungen auf den Propheten schicken sollen. Diese Ermordung kann nicht zum Sieg des Islam führen, sondern nur das Durud und die Lobpreisung des Propheten kann uns in unserem Ziel zum Erfolg führen. Ich hatte auch die Sorge hervorgebracht und angesprochen, dass falsche Reaktionen stattfinden werden. Und das war auch die Erwartung an diese Menschen, dass sie falsch reagieren werden. Falsche Reaktionen führen dazu, dass diese Menschen wieder Karikaturen veröffentlichten, die für uns unseren Schmerz weiter wachsen lassen. Und jeder wahre Muslim spürt demzufolge einen Schmerz. Was hat dieser Terror gebracht? Vor 2-3 Jahren wurde eine Tat von dieser Zeitung hervorgebracht und aufgrund dieser Tat, die auch verschwunden war, die nicht mehr in den Schlagzeilen war, diese wurde wieder aufgelebt durch die falsche Handlungsweise von einigen sich als Muslime bezeichnenden Menschen. Die Machenschaften dieser Zeitung, viele Führer des Westens hatten damals viele Regierungen und Herrscher hatten damals gesagt, dass dies eine schlechte Tat von der Zeitung war und dass sie das nicht erlauben können, dass so etwas getan wird. Aber in der letzten Woche nach dieser Tat haben viele Regierungen und viele einflussreiche Menschen sich demonstrativ hinter dieser Zeitung gestellt und sie haben Millionen von Dollar zur Verfügung gestellt für die Veröffentlichung dieser Zeitung. Und nun ist die Auflage dieser Zeitung gewachsen und es hieß, dass sie eine Auflage von 60.000 hatte und kurz vor der Bedrohung war nicht
mehr zu existieren. Und diese Tat der Muslime hat dazu geführt, dass innerhalb von einem Tag oder einer Woche die Auflage sich erhöhte auf 5 Millionen Exemplaren. Und einige Menschen sagen, dass wahrscheinlich diese Zeitung 10, 12 Jahre lang weiter existieren wird, die bedroht war und sie drohte nach 6 Monaten Insolvenz anzumelden. Das heißt, die Reaktion dieser Menschen hat nicht nur dazu geführt, dass eine falsche Lehre des Islam verbreitet wurde, sondern man hat den sterbenden Gegner wieder lebendig gemacht. Den existenziell bedrohten Gegner wieder lebendig gemacht. Wie bedauernswert, dass diese muslimischen Organisationen, die im Namen des Islam Tyrannei begehen, mögen sie doch verstehen, dass die liebevolle und die liebe und schöne Lehre des Islam die Menschen zum Islam führen kann. Keine andere Religion als der Islam ist so demonstrativ, wenn es um Geduld und Nachsicht geht. Diese weltlich gesinnten Menschen sind blind auf dem Auge des Glaubens. Sie glauben weder an die Gebote der Propheten, noch scheuen sie sich davor, selbst Allah zu verspotten, Gott zu verspotten. Wenn diese dummen Menschen, die dies tun, dazu führt, dass die Muslime auch dumme Taten begehen, dann hat dies keinen Nutzen. Das sind Absurditäten. Und Allah sagt, ihr sollt euch von diesen Menschen trennen. Ihr sollt nicht in ihren Gesellschaften euch aufhalten. Das heißt, es ist nicht nur verboten, sich von ihren Gesellschaften zu vermeiden, sondern wenn jemand eine falsche Tat begeht und man eine falsche Reaktion zeigt, die dazu führt, dass diese Menschen noch mehr spotten, Allah spotten und den Propheten spotten und beleidigen oder den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam schmähen und verunglimpfende Worte für ihn verwenden oder auf irgendeine Art und Weise falsch reagieren, dann ist diese falsche Reaktion der Menschen, solche Muslime, die dies tun, sie beteiligen sich an dieser Sünde. Sie sind Teil dieser Sünde. Ein wahrer Muslim muss sich also davor schützen, und man sollte dies Allah überlassen. Das hat Allah gesagt. Wenn ihr zu mir zurückkehrt, dann werde ich mich darum kümmern. Denn jeder muss zu Allah zurück. Dann wird Allah ihnen sagen, was sie taten, was sie alles getan haben. Heutzutage ist es zu beobachten, dass die Gegner den Islam nicht mit dem Schwert bekämpfen, sondern mit solchen absurden und verwerflichen Taten die Lehre des Islam beschmutzen und den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam Schaden zufügen möchten. Allah hat gesagt, dass Allah und seine Engel den Prophetenlob preisen. Und Allah hat also gesagt, dass diese Taten den Rang des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam auf keinste Weise beschmutzen können. Eure Aufgabe ist es, nicht mit solcher Absurdität zu antworten, sondern ihr sollt Durud und Salam, Friedensgebete und Lobpreisungen an den Propheten schicken. Das ist eure Pflicht, die ihr erfüllen sollt. Und wenn ihr dies tut, dann habt ihr eure Pflicht getan. Wie ich gesagt habe, jene Menschen, die gegen diese Zeitschrift waren, haben nach diesem Angriff ihre Meinung geändert, nach diesem Terrorangriff. Und
behaupten unter dem Deckmantel der Meinungsfreiheit, dass alles getan und gesagt werden kann. Es gibt aber auch solche gerechte Menschen, die die Machenschaften dieser Zeitschrift nicht gut geheißen haben und die Organisatoren und die Redaktion als verantwortlich erklärt haben. Diese Zeitschrift, die Charlie Hebdo heißt, Charlie Hebdo, und Henry Russell sagt, er ist einer der Gründer gewesen, und er hat gesagt, diese Karikaturen waren solche, die Feuer entfacht haben, und der Chefredakteur hat seine Redaktion so in den Tod geführt. Und er sagt, dass das gegen unsere Policies und gegen unsere Vorgehensweisen war, was diese Zeitung gemacht hat. Genauso hat der Papst auch eine Aussage gemacht, eine gute, schöne Aussage. Er sagt, die Meinungsfreiheit muss ihre Grenzen haben. Meinungsfreiheit bedeutet nicht, dass jeder machen darf, was er möchte, sondern jede Religion muss respektiert werden und keine Religion darf angegriffen werden. Und er sagt, dass wenn er gibt ein Beispiel und sagt, dass meine engsten Freunde, die auch, er sagt, dass auch wenn sie meine Mutter verschmähen, dann werde ich darauf antworten, indem ich ihn mit der Faust niederschlage. Und er sollte dies auch von mir erwarten, dass ich dies tue, dass ich ihn zurückschlage. Das ist also die Aussage des Papstes, dass man die Gefühle anderer nicht verletzen sollte, und deswegen sind sie schuld daran, solche Menschen. Und der Papst hat einen sehr guten und sehr wahre Aussage gemacht. Auch die Muslime sollten Vernunft annehmen und nicht falsche Reaktionen zeigen danach. Heutzutage haben die Medien extreme Macht und sie können Feuer entfachen und Feuer löschen, sie können Unfrieden herstellen, sie können Frieden herstellen. Die Medien haben eine große Rolle, und es ist zum ersten Mal passiert, dass nach diesem Ereignis in Großbritannien und in verschiedenen Medien anderer Welt auch die Jamaat nach ihrer Reaktion gefragt hat, in welcher wir gesagt haben, dass das unislamisch war, diese Tat, und wir bedauern das, aber auch die Meinungsfreiheit muss ihre Grenzen haben. Sonst wird Unfrieden in der Welt durch solche Menschen verbreitet werden, die die Gefühle anderer verletzen. Ebenso wurden andere Aussagen in der Presse gemacht. In Großbritannien hat Sky News, News 5, BBC Radio, LBC, BBC Leeds, und in London, London Live, und ebenso Fox, CNN in Kanada, in den USA, in Frankreich, in Australien haben verschiedene Sender und Zeitungen unsere Aussagen an Millionen von Menschen gebracht und die wahre Lehre des Islam weitergebracht. Auch Amir Sahib wurde hier interviewt, auch Imam Sahib, Al-Mujib Rashid Sahib wurde interviewt, ebenso in den USA, Frankreich wurden unsere Repräsentanten interviewt. Und sie wurden in den Studios eingeladen und sie wurden interviewt und ihnen wurden Fragen gestellt. Zeitungen haben unsere Artikel veröffentlicht. Es gab also eine gute Arbeit auf der Welt von den Ahmadis in Großbritannien, in Kanada, in den USA, und die wahre Lehre des Islam weiterzubringen. Die Mannschaft in Kanada hat mit ihren Kontakten zu der Presse, ein Journalist hat gesagt, ich möchte die Frage stellen, dass die Ahmadiyya Muslim Jamaat eine kleine Gruppe unter den Muslimen ist, aber trotzdem hat sie
so viel dazu beigetragen, in den Medien die wahre Lehre des Islam zu präsentieren. Was ist der Grund dafür? Und dass sie versucht haben, die wahre Lehre des Islam weiterzutragen. Das ist die Vorherbestimmung Allahs, dass die Jamaat Ahmadiyya die wahre Lehre des Islam verbreiten wird. Und heute hat der wahre Geliebte und Liebende des heiligen Propheten, der verheißene Messias, die Aufgabe, diese Botschaft weiterzutragen, das, was er von ihm gelernt hat. Es ist also unsere Pflicht, wie ich auch in der letzten Freitagsansprache sagte, dass sie in ihren Einflussbereichen diese Botschaft der Welt weitertragen, dass falsche Reaktionen nur Unfrieden zu Unfrieden führen werden und die jetzige Situation in der Welt wieder aufflammen kann und zu einem neuen Feuer führen wird. Und dieses Feuer wird dann überall verbreitet werden. Und die Welt kann dieses Feuer dann nicht mehr löschen. Solche falschen Reaktionen, durch solche Reaktionen sollt ihr also weder die Gefühle der Menschen verletzen, noch sollt ihr dadurch Allahs Zorn auf euch laden. Möge Allah der Welt Vernunft geben. Aber die Aufgabe eines wahren Ahmadis ist es, dass er auch auf den Wegen wandelt, die Allah für uns auferlegt hat, nämlich Ja ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. O ihr Menschen, die geglaubt habt, ihr sollt alle zusammen diesen Prophetenlob preisen und ihr sollt Friedensgebet auf ihn senden. Ein Gläubiger sollte die Gebote Allahs einhalten und sich nicht die Frage stellen, weshalb er dies tun soll, und ein Gläubiger tut dies auch nicht. Je mehr der Glaube eines Menschen und sein Wissen und seine Erkenntnis über die Gebete wächst, desto mehr versteht er die Gebote Allahs und er erkennt den Sinn dahinter. Aber der Islam sagt auch, dass ihr lernen sollt, dass ihr euch Wissen aneignen sollt und euch Erkenntnis aneignen sollt, um eine Bindung mit Allah einzugehen, sollt ihr auch in Richtung Allah gehen. Jedenfalls ist das ein Gebot Allahs, dass ihr dies lernen sollt, damit ihr den Sinn dahinter versteht und ihr nicht nur wartet, dass wir langsam dies verstehen werden. Und aufgrund dessen werdet ihr in der Lage sein, die Gebote besser einzuhalten. Deswegen werde ich jetzt einige Ahadith, Aussagen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, und ebenso einige Zitate des verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam präsentieren über die Bedeutung und Wichtigkeit von Durud, von den Friedens- und Segensgebeten auf den Propheten. Wir sagen und behaupten, dass wir den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam lieben. Und unsere Herzen schmerzen davor, wenn der Prophet verunglimpft wird oder beleidigt wird oder auf irgendeine Art und Weise, wenn falsche Dinge auf ihm zugeschrieben werden. Aber diese wahre Liebe kann nur zum Ausdruck gebracht werden, indem man das tut, was in einem Hadith von Abdullah bin Masud überliefert wurde. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagt, am Tage des jüngsten Gerichts wird derjenige mir am nächsten sein, der am meisten auf mich Friedens- und Segensgebete, also das Durud, gesendet hat. Wenn man also wahrhaft den heiligen Propheten liebt und seine Nähe sucht, dann muss man das Durud rezitieren. Hazrat Anas
radiallahu anhu berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, am Tage des jüngsten Gerichts wird jener von euch beschützt sein und Erlösung finden, der am meisten mich in der Welt lobpriesen hat und Friedens- und Segensgebet auf mich gesendet hat. Der heilige Prophet sagt, für mich hätte es ausgereicht, dass Allah und seine Engel auf mich Segensgebete schicken, aber er hat den Gläubigen eine Chance gegeben, Lohn zu bekommen und Erlösung zu finden, indem man das Durud rezitiert. Dann heißt es in einer anderen Überlieferung über die Art und Weise, wie man beten sollte. Also Fazala bin Ubaid überliefert, dass er beim heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam saß, als ein Mensch kam und betete und während des Duas sagte, Allahumma ghfirli warhamni. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, O du Betender, du warst sehr voreilig. Wenn du das Namaz machst, dann sollst du erst Allah lobpreisen, dann Segensgebete an mich senden und dann beten, was du möchtest. Der Überlieferer sagt, dann kam er in zweite Person und er lobpries Allah und sendete Segensgebete und Durud an den Propheten, worauf der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, O du Betender, bete jetzt, deine Gebete werden jetzt erhört werden. Hazrat Abdullah bin Amr bin As überliefert, dass er den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagen hörte, wenn ihr den Muazzin hört, wie er das Asan macht, dann sollt ihr seine Worte wiederholen und dann sollt ihr Segensgebete auf mich senden. Wer auf mich Segensgebete sendet, dem wird Allah um das 10-fache mit seiner Gnade belohnen. Dann sagte er, ihr sollt mich als Vermittler sehen, denn das wird jener Mensch bekommen im Paradies und ich bete dafür, dass ich diese Vermittlung bekommen werde. Wer immer für mich als Vermittler nimmt, dem wird die Erlösung und Fürbitte gewährt werden. Dieses Durud lässt also die Liebe zu dem Propheten wachsen und ist auch ein Mittel dazu, seine Gebete erhören zu lassen und sich vergeben zu lassen. Hazrat Umar radiallahu anhu hat gesagt, dass das Dua zwischen dem Himmel und der Erde stehen bleibt und solange man nicht das Durud rezitiert, kann kein Teil dieses Gebets zu Allah gelangen. Wie sollte man sich um das Durud bemühen? Dazu sagt der verheißene Messias al-Islam, sie sollen sich verstärkt um das Durud kümmern und genauso wie ein Liebender, die seinem Geliebten etwas Gutes wünscht, genauso sollten sie mit Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam Segnungen für ihn wünschen und mit Aufrichtigkeit und Aufwühlung ersuchen. Und es soll keine Künstlichkeit in diesen Gebeten vorherrschen, sondern diese Gebete sollten mit wahrer Liebe und Aufrichtigkeit zum Propheten rezitiert werden. Und diese Segnungen sollen mit Aufrichtigkeit und Wahrheit anhand des Durud Sharifs rezitiert werden. Und sie sind ein Zeichen für die persönliche Liebe zum Propheten, dass der Mensch niemals erschöpft ist darin und niemals persönliche und egoistische Ziele hat und nur deswegen betet, damit der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam durch Allah Segnungen bekommt. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam über die Segnungen des Duruds, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam braucht keine weiteren Segensgebete, aber
darin ist ein feiner Sinn und Zweck. Jemand, der aus persönlicher Liebe jemandem Segnungen wünscht, kann deswegen ein Teil dessen werden. Wer einem etwas Gutes wünscht, wird zu seinem Teil. Und wird zu einem Bestandteil dieses Menschen. Das heißt, jener Segen der einem Menschen gewünscht wird, dieser Segen wird auch jenem zuteil, der dafür betet. Es gibt unzählige, der verheißene Messias sagt, es gibt unzählige Segnungen auf den Propheten. Aber derjenige, der das Durud macht, der wird ein Teil davon und wird ebenfalls viele Segnungen bekommen, weil er dafür betete. Aber diese persönliche Liebe wird nur wenigen zuteil. Deswegen sollten wir versuchen, diese persönliche Liebe zu entwickeln. Über den Sinn und Zweck des Durud Sharif sagt der verheißene Messias an einer Stelle: Unser geliebter heiliger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam schaut auf seine Aufrichtigkeit, wie er jede Untat mit Liebe beantwortete. Und das war jene Aufrichtigkeit, aufgrund dessen Allah ihn segnete und sagte: Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Das heißt, Allah und seine Engel senden Durud und Lobpreisungen auf den Propheten herab. O ihr Menschen, die glaubt, ihr sollt auch den Propheten mit Segensgebeten und Friedensgebeten beantworten. Das heißt, der verheißene Messias sagt, Allah hat die Fähigkeiten und die Vorzüge des Propheten nicht genannt, weil sie sonst durch die Worte beschränkt gewesen wären, sondern er hat anhand dieses Verses diese Vorzüge als unendlich bezeichnet. Kein anderer Prophet hat einen solchen Vers bekommen. In der Seele des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam war diese Treue und seine Taten waren so geliebt bei Allah, dass Allah für die Ewigkeit sagte, dass die nachkommenden Generationen des Durud rezitieren sollten. Dann sagt der verheißene Messias über die Bedeutung des Durud Sharif, was die Erhörung der Gebete angeht. Er sagt, die Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erfordert, und das Wachsen der Liebe erfordert, dass man in jedem Namaz, in jedem Gebet das Durud rezitiert, damit es zu einem Mittel wird, die Gebete erhört werden zu lassen. Und das Durud ist ein wichtiges Mittel, und ihr sollt dies nicht als eine Angewohnheit verrichten, sondern ihr sollt die Güte des Propheten vor Augen halten, und ihr sollt um die Ränge des Propheten beten und um den Erfolg des Propheten gebeten. Dann werdet ihr von der kostbaren Frucht kosten. Ich werde auch weiterhin sagen, wie diese Ränge erhöht werden. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, diese Zeit und Ära ist sehr gesegnet, dass Allah in diesen sorgenvollen Tagen durch seine Gnade, auch damals, als der verheißene Messias dies schrieb, wurde der heilige Prophet verunglimpft. Der verheißene Messias sagt, in diesen traurigen Tagen
hat Allah uns ein Mittel gegeben und eine Absicht bekundet, dass er den Islam obsiegen lassen wird und eine Gemeinde gegründet hat. Und der verheißene Messias a.s. sagt, ich möchte jene Menschen fragen, die einen Schmerz für den Islam verspüren und die dem Islam dienen möchten. Sie sollen mir sagen, gab es denn eine andere Ära für den Islam als diese, in der der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dermaßen und der heilige Koran dermaßen verunglimpft wurden? Und der verheißene Messias sagt, bedauernswert ist der Zustand der Muslime und ich bin so aufgewühlt darüber, dass sie gar keine Ehre verspüren und überhaupt keine Ehre für den Propheten verspüren. Hat Allah denn nicht gewünscht, dass die Muslime eine Ehre für ihn verspüren? Deswegen hat er die Jamaat gegründet. Deswegen hat er die himmlische Gemeinde gegründet. Der verheißene Messias hat nicht gesagt, ihr sollt aufstehen und Gewalt anwenden, sondern er hat gesagt, Allah hat für die Ehre des Propheten eine himmlische Gemeinde gegründet. Und die Gegner des Islam wurden durch diese Argumente bekämpft. Durch die Schönheit des Islams wurden sie bekämpft, nicht durch Gewehren oder durch Waffen. Wenn also Allah und die Engel den Propheten lobpreisen, dann ist das für die Gläubigen ebenfalls eine Pflicht. Und Allah hat die Gemeinde deswegen gegründet, damit sie dies tut. Es ist also noch weiter unsere Pflicht, dass wir noch mehr als früher das Durud rezitieren auf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Der verheißene Messias sagt also, ich wurde geschickt, damit ich die Ehre und Herrlichkeit des heiligen Propheten wieder etabliere und die Wahrheit des heiligen Koran der Welt zeige. Das Durud-Schrift zu rezitieren ist also die Aufgabe eines jeden Ahmadis heute, damit der Sinn der Sendung des verheißenen Messias erfüllt wird und damit wir unsere Ansprüchen auch gerecht werden, dass wir den Propheten lieben. Und dies tun wir nicht durch Demonstrationen, sondern diese Liebe erfordert, dass heute jeder Ahmadis 100.000 und millionenfach Durud rezitiert mit dem Schmerz seines Herzens. Dieses Durud wird mehr bringen als Gewehre, um den Feind zu bekämpfen. Der verheißene Messias sagt über das Durud: Er schrieb einen Brief an einen Anhänger und sagte, dass jede Tat frei sein soll von Gewohnheit und Tradition, sondern mit herzlicher Liebe geführt werden muss. Und soll frei sein von dem Dreck der Tradition und Gewohnheit und soll stattdessen eine Fontäne der Liebe sein. Sie sollen das Durud-Schrift nicht so verrichten, wie normale Menschen, wie Papageien, die es rezitieren. Und sie haben überhaupt keine Ahnung von der Liebe und Aufrichtigkeit zum heiligen Propheten. Und sie beten dies nicht mit Aufrichtigkeit, dass sie ihm Segnungen wünschen, sondern vor dem Durud-Schrift muss man erstmal, bevor man das Durud rezitiert, muss man den Glauben haben, dass die Liebe zum Propheten so hoch ist, dass
das Herz bezeugt, dass kein anderer Mensch geboren wurde, der mehr Liebe bekommen sollte und der einen größeren Rang hat. So groß muss die Liebe sein. Im Herzen soll niemals der Gedanke aufkeimen, dass irgendeine Person vor dem heiligen Propheten lebte, der so geliebt werden kann, wie der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam. Oder dass ein Mensch kommen wird, der so sein wird. Und dies kann nur dann passieren, wenn auch die Geliebten des heiligen Propheten diesen Schmerz verspüren und bereit sind, mit der Aufrichtigkeit diesen Schmerz zu ertragen. Das heißt, alle Schmerzen, die vorher erbracht wurden oder die in Zukunft erbracht werden können, dass man mit Aufrichtigkeit bereit ist, in der Liebe zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam diesen Schmerz zu ertragen. Und kein Gebot soll die Vernunft hervorbringen können, durch das nicht der Mensch bereit ist zu befolgen. Und keiner soll so teilhaben an der Liebe wie an der Liebe zum Propheten. Und wenn ihr diesen Glauben habt und wenn ihr diesen Stand habt, dann, sagt der verheißene Messias seinem Anhänger, dann sollst du das Durud so verrichten, dass Allah alle seine Segnungen auf den Propheten niedersendet und er ihn zur Quelle jeglicher Segnungen auf der Welt macht und seine Herrlichkeit auf dieser Welt etabliert, in dieser Welt und der nächsten. Dieses Gebet muss mit Aufrichtigkeit und tiefstem Herzen dargelegt werden. Wie wenn jemand in Zeiten des Schmerzes ein Gebet hervorbringt und nicht für sich selbst betet, sondern und an seinen Lohn denkt. Das sollte nicht die Denkweise sein, dass ich dafür einen Lohn bekommen möchte, sondern dieses Ziel alleine sollte sein, dass die Segnungen Allahs auf den Propheten niedergesandt werden und seine Herrlichkeit in der Welt und im Jenseits verbreitet werden. Das ist es, was benötigt wird, Tag und Nacht, bis kein anderer Gedanke im Herzen ist. Wenn das Durud-Scharif so verrichtet wird, dann ist es frei von Tradition und Gewohnheit. Und verschiedene Segnungen werden dann kommen. Und diese Gewohnheit soll so stark sein, dass sie im Traum und im Wachzustand gleichermaßen vorherrscht. Dann sagt der verheißene Messias zu einem seiner Anhänger, sie sollen das Namaz Tahajjud verrichten und es gibt verschiedene Segnungen im Tahajjud. Solche Menschen, die Gemütlichkeit suchen, können nichts erlangen. Und Allah hat gesagt, Allah hat also gesagt, dass jene, die sich auf meinem Wege Dschihad machen und bemühen, wir werden ihnen zeigen, was unsere Wege sind. Jenes Durud-Scharif ist also wichtig und bedeutend, welches aus der Zunge des heiligen Propheten kam, nämlich Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid. Der verheißene Messias sagt, solche Worte, die von dem Mund eines Gottesfürchtigen hervorgebracht werden, haben eine besondere Wirkung. Und der König der Gottesfürchtigen und der König der Propheten
seine Worte des Durud-Sharif sind die gesegnetsten. Und wie segensreich müssen sie sein? Dieses Durud-Sharif ist also erhabener als alle anderen. Das ist auch, der verheißene Messias sagt, das ist auch das Durud, welches ich verrichte und rezitiere. Und man muss keine Anzahl einhalten. Wichtig ist die Aufrichtigkeit und Liebe. Man muss dies mit Aufrichtigkeit und Liebe rezitieren und so lange rezitieren, bis der Zustand der Selbstlosigkeit und des Ich-Tods kommt und man im Herzen eine Auffüllung verspürt. Möge Allah diesen Geist in uns wecken lassen und mögen von unseren Herzen solche Druds und Segensgebete zum Himmel gehen, die uns durchwühlen. Es gibt durch die Gnade von Allah viele von uns, die Durud-Sharif verrichten und rezitieren mit Schmerz. Und Allah segnet sie auch dann mit diesen betreffenden Segnungen. Möge die Anzahl derjenigen, die so das Durud verrichten, wachsen in der Jamaat. Und das wird dazu führen, dass wir auch als Jamaat voranschreiten werden. Hazrat Muslim Maud, mir gefällt die Art und Weise von Hazrat Muslim Maud, radiyallahu anhu. Das ist eine Art, die ich auch Ihnen vorlegen möchte. Und man kann auf eine neue Art und Weise eine Liebe zum Propheten wecken und man kann auch für die Jamaat beten. Hazrat Muslim Maud sagt, wenn wir für den anderen beten, dann führt dies dazu, dass auch unsere eigenen Ränge erhöht werden. Wenn wir, sagte Muslim Maud, das Durud rezitieren, dann werden nicht nur die Ränge des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erhöht, sondern auch unsere Ränge werden erhöht. Und wir bekommen die Segnungen und Preise. Und das Beispiel dessen ist so, wie wenn man durch einen Sieb etwas durchgehen lässt und unten liegt ein Tuch und das diese Segnungen auffangt. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist wie ein Sieb, der von den Segnungen profitiert, aber auch diese Segnungen durchlässt für uns. Wenn wir das Durud rezitieren, dann lässt Allah die Ränge des heiligen Propheten erhöhen und auf die gleiche Art und Weise sagt Allah dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass du dieses Geschenk von jenem Gläubigen bekommen hast und in dem Herzen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam entsteht für uns ein Dua, ein Gebet und Allah segnet uns aufgrund des Gebets des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Also Muslim Maud sagt, ich sage über mich, wann immer ich zum Grabe des verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam gehe, bete ich erst für den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dann für den verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam. Und ich bete, O Allah, ich habe nichts, was ich als Geschenk diesen heiligen Menschen geben könnte. Alles, was ich habe, können ihnen nichts nützen, aber du hast alles. Deswegen bete ich, dass du gütig bist und von meiner Seite im Paradies ihnen ein Geschenk gibst, was sie vorher nicht bekommen haben. Dann werden sie fragen, O Allah, von wem kommt dieses Geschenk? Und wenn Allah ihnen dieses Geschenk geben wird, werden sie fragen, woher kommt dieses Geschenk? Und wenn Allah ihnen sagt, dass von wem dieses Geschenk kommt, dann werden sie für ihn beten. Und so werden die Ränge des Betenden erhöht werden. Und es ist bewiesen vom Koran und von den Ahadith. Und kein Mensch kann dies leugnen, dass Gebete auch dem Toten helfen. Denn der Heilige Koran hat dies auch gesagt, dass wenn jemand dir ein Geschenk gibt, dann sollst du ihm ein besseres Geschenk geben. Oder zumindest ein Geschenk, das genauso viel wert ist. Gemäß dieses Verses des Heiligen Koran, wenn wir für den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam oder für den verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam beten und das Durud rezitieren, dann wird Allah durch dieses Gebet ihnen ein Geschenk geben
Wir wissen nicht, welche Segnungen es in dem Paradies gibt, aber Allah kennt diese Segnungen. Und wenn wir beten, O Allah, gib dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ein Geschenk, das er bisher noch nicht bekommen hat, dann wird ihm dieses Geschenk überreicht werden und Allah wird ihm sagen, von wem dieses Geschenk kommt, dass jene Person, die es dir gewünscht hat. Und es kann nicht sein, dass nach diesem Wissen sie ruhig sitzen bleiben und nicht für den beten, der ihnen dieses Geschenk geschickt hat. Ihre Seele wird vor Gott niederschmelzen und sagen, O Allah, du sollst von unserer Seite aus ihn belohnen. Und so wird dieser Vers, Fahiyyu bi ahsana minha, ihr sollt ihnen schenken noch mehr, wird dieses Gebet zu den Betenden zurückkommen und seine Ränge erhöhen. Das ist das Mittel. Ohne ein Schirk, ohne einen Götzendienst können wir so davon profitieren und das ganze Volk kann davon profitieren. Das heißt, wir können sowohl als Volk als auch als Person davon profitieren. Das ist eine Art und Weise des Duruds und wie ich gesagt habe, man kann dadurch auch für die Jamaat Fortschritte erlangen. Und wenn die Jamaat Fortschritte erlangen wird und wenn die Anzahl der Betenden für den heiligen Propheten, die Durud-Betenden wächst, dann werden die Gegner auch schrumpfen. Und ich möchte dazu auch sagen, dass viele Menschen fragen, dass Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma barik, warum das getrennt rezitiert wird. In den Lexika steht, dass Salat, also Allahumma salli, bedeutet also auch, O Allah, du sollst in dieser Welt und seine Botschaft weiterbringen und ihm Erfolg geben und seine Schariat verbreiten. Und so kann man für seine Herrlichkeit beten. Und für das Jenseits sollst du seine Fürbitte akzeptieren für seine Umma und seine Segnungen erhöhen. Auch in den Zitaten des weißen Messias al-Islam ist dies erläutert worden. Weiter heißt es, dass in den Ahadith zu den Worten Barik Allah Muhammadin gesagt wurde, O Allah, alle Herrlichkeit und Würde und Herrlichkeit und Heiligkeit, die du für den heiligen Propheten bestimmt hast, diese sollst du etablieren und diese sollst du ewig währen lassen. Diese soll ewig bleiben. Zusammenfassend kann man also sagen, dass Allahumma salli ala Muhammadin bedeutet, dass seine Lehre verbreitet wird und Ewigkeit findet und für die Umma seine Fürbitte akzeptiert wird. Und in dem Wort Allahumma barik ala Muhammadin steckt die Heiligkeit und Herrlichkeit des heiligen Propheten, dass diese immer währt und ewig bleibt. Möge Allah uns die Kraft geben, auf wahre Art und Weise das Durud zu rezitieren. Und durch dieses Durud mögen wir die Nähe Allahs erlangen. Auf der einen Seite und auf der anderen Seite in der Liebe zum Propheten weiter wachsen und mögen wir die Fähigkeit bekommen, dass wir alle unsere Bemühungen dafür aufwenden, die Lehre des heiligen Propheten zu verbreiten, und möge der Unfrieden von der Welt weggehen durch den heiligen Propheten, sallallahu alaihi wasallam, möge Allah uns dazu die Kraft geben. Ich werde zwei Namaz-e-Janazah verrichten. Einmal von Maulvi Abdul Qadir Sahib Delvi Derwesh Qadian, der am 10. Januar 2015 im Alter von 97 Jahren verstarb, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er war der Sohn von Dr. Abdurrahim Sahib Sahabi des weißen Messias al-Islam und hatte Maulvi Fazil Madrasa Ahmadiyya gemacht, und in Qadian hat er die Möglichkeit zu dienen. Er war Generalsekretär, Naib Nazir Dawud Tabligh und Muawin Nazir Allah, Nazim Jaidad, Qazi
Auditor Sadr Anjuman Ahmadiyya, Beshti Makbara, Naif Sadr Ansarullah. Maulvi Sahib hat einen Artikel geschrieben über Dastane Darwish, Bazubane Darwish im November 2003. Er hat darin geschrieben, dass Mir Muhammad Ishaq Sahib ihm Hadith unterrichtete und ihn liebte. Und er sagte, du sollst darum bitten, nach Ägypten zu gehen. Und ich reichte meine Bitte ein und bekam die Antwort von den Organisatoren, dass du kein Geld hast, nach Ägypten zu gehen. Und ich erzählte dies Mir Muhammad Ishaq Sahib und in seinem Traum Mir Maulvi Sher Ali Sahib, der sagte Abdul Qadir Misr, also Ägypten. Und das war die Zeit des Zweiten Weltkriegs und von der Jamaat wurden junge Männer gesucht und ich schloss mich an der Armee dort und ich musste nach Ägypten. Und er ging von Ägypten nach Rom und er sah eine Kirche und erfuhr, dass dies die Kirche ist, in der einmal in der Woche der Papst kommt. Und es war am Montag und ich ging in die Halle und dort standen die Leute während des Kriegs. Der Papst hielt eine Rede über Frieden und ging zurück und ich wollte ihm die Hand geben. Der Papst gab mir die Hand. Ich nahm seine Hände und gab ihm die Botschaft des Islams und die Botschaft des verheißenen Messias, dass der Messias gekommen ist. Und Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadiani der Messias ist. Und ich habe ihn erkannt und möchte Sie dazu einladen, ihn zu erkennen. Und so gab er diese Botschaft dem Papst. Der Papst war erfreut und alle versammelten sich um mich und sagten, du warst sehr mutig. Und ich machte Tabligh. Und ich sagte dann, als Khalifa Masih Sani erzählte ich von dieser Audienz. Und dies ist in der Geschichte der Ahmadiyyat, Tariq Ahmadiyyat im Band 10 auch erläutert, als Botschaft an den Papst. Und er hat viele, im Jahre 1969 hat er die Gelegenheit gehabt, Hajj zu machen. Er hat 3 Söhne und 4 Töchter und er hat ihnen gute Bildung gegeben. Alle sind in verschiedenen Ländern. Ismail Nuri Sahib in Deutschland ist sein Sohn, der in Deutschland auch gedient hat. Und er ist der erste Sohn gewesen. Seine Frau war bereits verstorben und die Kinder sagten, dass er nach Deutschland kommen soll. Und er antwortete, das werdet ihr mir nicht noch einmal sagen. Und er verbrachte alleine die Zeit in Qadian. Er war Musi und wurde in Qadian, in Maktaba Darwishan begraben. Möge Allah ihn seine Ränge erhöhen und auch seinen Kindern die Kraft geben, auf seinen Wegen zu wandeln. Das zweite Janaza ist von Mubaraka Begum Sahiba, Frau von einem Darwish Qadian, die im Alter von 83 Jahren verstorben ist, in Allahi wa inna Allahi Rajiun. Ihr Vater Shafi Ahmad Sahib Marhum Modha war Sadr Jamaat und auf Geheiß von Muslim nach der Teilung Indiens blieb er nach Indien und heiratete dort im Jahre 1951. Die verstorbene Mubaraka Begum Sahiba war eine sehr aufrichtige Frau und spendete für die Jamaat und war eine sehr dankbare Frau, die mit ihrem Mann der Jamaat diente. Heute
sind durch die Gnade von Allah die Zustände viel besser, aber am Anfang war der Zustand der Derwishan sehr eng und sehr schwierig. Sie hat eine enge Bindung zum Khilafat. Munir Ahmad Sahib Hafsabadi ist ihr Sohn. Er ist in der Tariqa Jadid Anjuman Ahmadiyya Qadian, Waqf für Zindagi. Der zweite Sohn ist ein Arzt und 3 Töchter sind in Pakistan. 2 Töchter waren während ihres Todes bei ihr. Sie war Musia und wurde in Behishti Maqbara begraben. Möge Allah ihre Ränge erhöhen. Und auch in ihren Kindern, die Ahmadiyyat immer in Aufrichtigkeit wachsen lassen. Und möge ihnen die Kraft geben, sich daran zu beteiligen und ihren Glauben zu stärken. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.